Das sind die Erkennungsmerkmale vom Vergissmeinnicht. Die Blätter sind klein, lanzettlich bis eiförmig und leicht behaart. Gerade an den Blüten erkennt man das Vergissmeinnicht sehr, sehr gut. Sie sind sehr klein und hellblau, selten auch mal rosa oder weiß und haben ein gelben Zentrum in der Mitte. Der Stängel ist dünn behaart und oft verzweigt und wird bis zu 40 cm hoch. Das Vergissmeinnicht wächst auf feuchten Böden, in Wäldern, an Bachufern oder auch auf Wiesen.